Ja, und wenn wir uns Musiker hierher ins Morgenmagazin einladen, dann bekommen wir meistens immer die Sonnenseiten des Popstar-Lebens mit. Also tausende Fans, Reichtum, Glamour. Ja, aber das ist nicht immer so. Das ist einem ja auch klar, dass irgendwie das Musikbusiness manchmal auch seine dunklen Seiten hat. Heute haben wir eine Band hier, die hat beide Seiten wirklich erlebt und man kann schon sagen, fast voll ausgekostet. Ja, die britische Alternative Rock Band Def Havana, die hatten so ihre Tiefen, aber jetzt geht die Kurve wieder nach oben. Sie haben ein neues Album, All These Countless Nights. Und heute sind sie hier. Also wenn das kein Beweis für einen Wiederaufstieg ist, dann weiß ich auch nicht. Def Havana. Sechs Jahre ist es her, dass die englische Alternative-Rockband Def Havana mit diesem Song die Musikszene aufmischt. Der Durchbruch kommt 2013 mit Album Nummer 3, Old Souls. Top 10 in den britischen Albencharts, große Tourneen und ein Leben auf der Überholspur. Und genau das führt zu Problemen. Alkohol und Drogen werden wichtiger als die Musik. Die Band steht vor dem Aus. Ein Jahr Pause helfen, um das Feuer wieder zu entfachen. Den fünf Musikern wird klar, was sie an der Band haben. Kreativität und Erfolg kommen zurück. All These Countless Nights ist ihr bestes und erfolgreichstes Album. Und mit dem kommen sie im Herbst auf Deutschland-Tour. Und jetzt sind sie hier, James und Matthew. Von Def Havana. Herzlich willkommen. Good morning. Morgen. Thank you for having me. Danke für die Einladung. Ihr kommt von einem Konzert am Chiemsee, Chiemsee Summer, ein Festival, wo euer Konzert einem Unwetter zum Opfer gefallen ist. Wie war das am Freitagabend? Wir waren gar nicht vor Ort, weil die uns glücklicherweise vor der Abreise Bescheid gesagt hatten. Aber schade, wir hätten gerne da gespielt. Und ich hätte auch gar nicht gedacht, dass es in Deutschland solche Unwetter gibt. Hätte gefährlich werden können, glaube ich. Die Bühne, auf der wir hätten spielen sollen, da gab es so ein Zelt und das ist alles weggerissen worden. Unglaublich, das war überhaupt nicht gut. Und eure Fans, habt ihr Reaktionen schon gehört von denen? Haben wir Reaktionen bekommen? Ja, einige Leute haben gesagt, das wäre richtig schade gewesen, dass wir nicht spielen konnten, weil wir immer sehr gerne in Deutschland spielen. Jetzt habt ihr die Gelegenheit, denen Trost zu spenden. Was könnt ihr tun für sie? Ja, wir kommen ja wieder. Ich glaube, Ende November sind wir hier. Da gibt es eine Tour. Deutschland-Tour? Deutschland, ja, genau. Wo spielen wir denn überhaupt? Wiesbaden. München. Hamburg. Berlin. Karlsruhe. Und in Karlsruhe. Okay. Jawohl, ja. Und ich hoffe, in festen Hallen und nicht im Zelt, sodass auch ein Novembersturm euch nicht von der Bühne fegt. Tour, das ist überhaupt ein wichtiges Thema bei euch. Ihr habt eine, ich würde mal sagen, traumatische Erfahrung gemacht 2014 bei einer USA-Tour. Was ist da passiert? Das war einfach eine sehr lange Tour. Wir hatten kein Geld zu der Zeit. Und das, naja, in Amerika, das ist ja ein sehr großes Land. Und wir haben überhaupt nicht richtig geschlafen. Wir waren den ganzen Tag unterwegs. Und die Shows waren auch nicht sehr gut. Und wir haben jetzt nicht vor vielen Leuten gespielt. Maximal vor vielleicht 12 Zuschauern. Und das ist ja völlig okay. Aber das war unsere erste Tour in Amerika. Wir wussten nicht, was wir erwarten sollten. Und das, was ihr da durchgemacht habt, das habt ihr dann jetzt in den Song Happiness gepackt? Da geht es um Trinken, um Partys feiern und abstürzen? Genau, darum geht's. Viele Songs auf der neuen Platte, auf dem neuen Album, sind von dieser furchtbaren Tour in Amerika beeinflusst worden. Und es gibt natürlich auch eine andere Seite vom Bandleben. Ja, dass man zu viel trinkt und sowas. Und manchmal muss man damit umgehen. Ja. Das war eben Thema auch für Happiness und da hören wir jetzt mal rein. Happiness neu von Def Havana. Sind die schlimmen Zeiten mit Drogen, mit Alkohol, mit Schulden, sind die jetzt ein für alle Mal abgehakt oder würdet ihr sagen, das gehört trotzdem irgendwie zum Rock'n'Roll dazu?
I'd say it still belongs to rock. Ich würde sagen, es gehört immer noch zum Rock. Ich würde sagen, dass ich vielleicht noch ein Jahr übrig habe und da muss ich aufhören. Aber er ist noch sehr jung, vielleicht hat er noch ein paar Jahre mehr am Start. Aber es gibt natürlich verschiedene Methoden, wie man damit umgehen kann. Und je älter man wird, desto vernünftiger wird man. Aber ich natürlich nicht. Also Matt würde James nächstes Jahr nur noch Tee einschenken, oder was? Yes, only Tee. Ja, nur Tee, ganz genau. Gut, bei uns gibt es heute Morgen auch nur Tee oder Kaffee. Wir freuen uns, dass wir wissen es nicht, was hinter den Kulissen passiert. Ach so, das stimmt. Wir haben gar nicht kontrolliert, was in den Bechern drin ist. Kaffee. Ja, nur Kaffee. Es gibt nur Kaffee. Gut. Und schön, dass ihr hier seid. Kaffee getrieben werdet ihr in einer Stunde live für uns spielen. Wir freuen uns drauf. Der Verwanner im ARD Morgenmagazin. Thank you very much. Danke. Thank you. Vielen Dank. Thank you. Wenn wir Bands zu uns ins MoMA einladen, dann kriegen wir meistens nur die Sonnenseiten mit. Begeisterte Fans, Reichtum, Glamour. Aber natürlich geht das alles nicht nur so. Eine Band, die wirklich auch die Schattenseiten schon miterlebt hat in ihren jungen Jahren. Die Musiker haben da schon Touren gemacht und sind ja, betrunken durch die Gegend gelaufen, haben ihre Erfahrungen aber jetzt zu Papier gebracht, haben Songs geschrieben. Und gleich hören wir einen, Def Havana, die Band aus England ist hier Alternative Rock. Yeah. 2013 ist ein entscheidendes Jahr für Def Havana. Ihr drittes Album erscheint und bringt den Durchbruch. Top-10-Platzierungen, große Tourneen und ein Leben auf der Überholspur. Und genau das führt zu Problemen. Alkohol und Drogen werden wichtiger als die Musik. Die Band steht vor dem Aus. Ein Jahr Pause helfen, um das Feuer wieder zu entfachen. Den fünf Musikern wird klar, was sie an der Band haben. Kreativität und Erfolg kommen zurück. All These Countless Nights ist ihr bestes und erfolgreichstes Album. Und mit dem kommen sie im Herbst auf Deutschlandtour. Genau, Def Havana war gerade in Bayern unterwegs, am Chiemsee. Wollten sie eigentlich auftreten, dann war heftiges Unwetter und das Festival wurde abgebrochen. Wie habt ihr das erlebt dort? We didn't really see anything. Wir haben das gar nicht gesehen. Wir waren ja noch gar nicht da. Schade, dass wir da nicht spielen konnten. Wir hätten es gerne gemacht, aber es war wahrscheinlich unsicher und das konnten wir nicht machen. Und habt ihr deutsche Fans gar nicht so richtig hautnah erlebt? Das holt ihr dann nach, im Herbst. No, they didn't. Yes, we're going to come back. Ende November sind wir wieder da und im Dezember sind wir auch da. Das wird eine Woche dauern, das wird Spaß machen. Wir haben vorhin schon über eure Erfahrungen gesprochen, über das Tief, in das ihr abgeglitten seid bei eurer US-Tour. Zu viel Alkohol, zu viel Drogen. Dann habt ihr das aber jetzt umgesetzt in den neuen Song. Wie ist das für dich, da immer wieder drüber zu sprechen und das jetzt immer wieder zu singen? I guess it can get a bit tedious for me to keep. Natürlich wird das manchmal so ein bisschen ermüdend, wenn man immer darüber redet. Aber ich schreibe immer über echte Erfahrungen aus dem richtigen Leben. Das ist das Allerbeste. Es gibt schlechte Zeiten, aber wenn man dann einen guten Song draus macht, dann ist es das ja wert. Wir freuen uns sehr, dass ihr hier seid. Happiness, euer Song. Wir freuen uns auf euren Song. Danke. I've been dragging out my luck for 13 months right now. It's been a year and I believe in who I found. I've been trying out this thing that they call happiness for a while, but I never truly cleared my cluttered mind. Because I knew that you'd get sick of all the stupid things I did. I would never think far enough ahead. Cause my drinking takes its toll on everybody around me, especially you. It's like a degenerate disease, because it eats away at everything. But mostly life, and the strength you build between us, and all the time it takes to build the trust right back up. It's not worth a single drop or glass of anything. And don't want anything. I got a liver full of
We're mostly love and the strength we build between us. And know the time it takes to build the trust right back up. It's not worth a single drop of glass or anything, 'cause I don't want anything but you. Woo! Alternative Rock hier bei uns im MoMA. Herzlichen Dank, Dave Havana, und alles Gute für eure Tour in Deutschland im Herbst. Vielen Dank. Wir freuen uns auf euch wieder. Danke. Und jetzt der Sport mit Peter.